Immer Mit dem Wort immer drückt man eine Regelmäßigkeit aus. Man nutzt es aber auch, um eine fortschreitende Entwicklung zu beschreiben. Es wird immer besser. Der Komparativ des Adjektivs wird dazu gebraucht. Sehr häufig werden die Komparative mehr und weniger verwendet. Es regnet immer mehr. Du brauchst immer weniger Zeit, deutsche Texte zu lesen. Leider werden die Tests immer schwerer. Reiche werden immer reicher und Arme immer ärmer. Meine Arbeit macht immer weniger Spaß. Wir brauchen immer mehr Leute mit guten Deutschkenntnissen. Der Sturm wird immer stärker. Der Sturm wird immer stärker. Der Sturm wird immer stärker. Untertitelung des ZDF, 2020